Für Stute Amicelli ist es heute soweit. Die alljährliche Zahnbehandlung ist fällig, in der Tierärztin Kim Teuerkauf mit großem Besteck scharfe Zahnkanten rund macht und allgemein eine Balance zwischen Kiefergelenk, Backen und Schneidezähnen wiederherstellt. Bei Pferden eine Routinebehandlung, weiß die Tierärztin. Bei Pferden ist es so, dass die Zähne bis zu einem gewissen Alter wachsen und dann nur noch rausschieben, aber ein Leben lang abgemahlen werden, im Gegensatz zu uns oder Hunden oder Katzen. Das ist das Besondere, dass Pferde ja eigentlich dafür gemacht sind, Raufutter zu fressen, also Heu, Stroh, und wir heutzutage viel zu viel Müsli und alles in die Pferde pumpen, dass die Zähne unregelmäßig abgenutzt werden und deswegen eben das nötig ist, dass man da öfter nachguckt und die Zähne gegebenenfalls auch bearbeitet. Für Amicelli wird es jetzt ernst. Die Behandlung beginnt und Besitzerin Sherin Götz hat alle Hände voll zu tun, ihre Stute während der Arbeit am und im Gebiss, das mit einem ihr ungewohnten Spanner offen gehalten wird, zu beruhigen. Damit die Sedierung wirkt, muss noch nachgespritzt werden. Erst dann ertönt dauerhaft jenes Geräusch, das auch menschliche Patienten vom Zahnarztbesuch nur allzu gut kennen. Die meisten Pferde kommen mit einer Behandlung pro Jahr gut klar. Es gibt junge Pferde, die halbjährlich gemacht werden müssen. Ältere Pferde schiebt man auch manchmal ein bisschen, je nachdem, was die auch zeigen. Was das Pferd dabei empfindet, ist so ein bisschen schwer zu sagen. Die werden ja sediert und kriegen gar nicht so viel mit. Aber die meisten Pferde empfinden es hinterher als sehr angenehm, weil die eben diesen Druck und diese Schmerzen in der Maulschleimhaut und im Maul insgesamt nicht mehr haben. Also es gibt viele, die das gut tolerieren. Die Behandlung ist abgeschlossen. Und die Ärztin mit ihrer Patientin zufrieden. Die hat sehr schöne Zähne noch für ihr Alter, da haben wir nicht viel machen müssen. Ich denke, wenn wir das jährlich weitermachen, dann wird die noch lange damit gut kauen können.